Im Calavera möchte jeder von euch möglichst viele Kreuze auf seinem Blatt machen. Denn viele Kreuze bringen viele Punkte. Doch Vorsicht, seid ihr zu gierig und schießt übers Ziel hinaus, dann landet ihr in der Todeszone und eure wertvollen Punkte schmelzen wieder dahin. So macht ihr das Spiel startklar. Jeder bekommt ein Blatt vom Block und legt es offen vor sich ab. Legt die 6 Würfel bereit. Zudem braucht jeder einen Stift. So wird gespielt. Der jüngste Spieler beginnt. Anschließend spielt ihr reihum im Uhrzeigersinn. Bist du an der Reihe? Dann wirf alle 6 Würfel. Du darfst sie bis zu 2-mal neu würfeln. Nach jedem Wurf kannst du frei entscheiden, welche Würfel du erst einmal beiseite legst und welche du erneut werfen willst. Du darfst auch bereits beiseite gelegte Würfel nochmal würfeln. Spätestens nach deinem 3. Wurf ist aber Schluss. Je nachdem, wie dein Würfelergebnis aussieht, hast du jetzt verschiedene Möglichkeiten. Farbe. Entscheide dich für eine Farbe. Trage für jeden Würfel, der diese Farbe zeigt, ein Kreuz in die passende Farbreihe auf deinem Blatt ein. Du darfst von der gewählten Farbe keinen Würfel verfallen lassen. Joker. Hast du einen oder mehrere Joker gewürfelt? Dann kannst du sie als Farbe deiner Wahl verwenden. Du darfst auch eine Farbe wählen, die auf einem anderen Würfel zu sehen ist. Aber es ist nicht erlaubt, Joker mit anderen Würfeln zu kombinieren. Du musst dich also entscheiden, ob du entweder alle gewürfelten Joker oder alle Würfel einer gewürfelten Farbe verwendest. Calavera. Die 6. Seite jedes Würfels zeigt den Calavera, den Totenkopf. Der Calavera ist etwas Besonderes. Du musst jeden Calavera, den du würfelst, sofort auf Seite legen. Diese Würfel darfst du in diesem Zug nicht nochmal werfen. Der Totenkopf hat aber noch mehr Auswirkungen. Hast du mindestens einen davon in deinem Würfelergebnis? Dann dürfen und müssen deine Mitspieler Kreuze auf ihrem Blatt machen. Zunächst wählst du eine gewürfelte Farbe oder die Joker aus und machst entsprechend viele Kreuze auf deinem Blatt. Nun sind deine Mitspieler dran. Sie müssen sich eine der verbliebenen Farben oder Joker aussuchen und die entsprechenden Kreuze eintragen. Es dürfen mehrere Spieler dieselbe Farbe verwenden. Sie dürfen nur nicht die Würfel verwenden, die du bereits eingetragen hast. Der Fluch des Calavera. Hast du 3 oder mehr Totenköpfe gewürfelt? Da hast du richtig Pech und darfst nichts auf deinem Blatt eintragen. Dein Zug endet sofort und deine Mitspieler müssen dein Würfelergebnis verwenden. Sie wählen eine Farbe oder die Joker aus und tragen für jeden Würfel ein Kreuz auf ihrem Blatt ein. Bonuslinien. Nach jedem 3. Kästchen gibt es eine senkrechte Bonuslinie. Es gibt insgesamt 3 davon. Sie führen jeweils zu Bonuspunkten. Hast du als erster alle 4 Farbreihen mindestens bis zur Bonuslinie gefüllt? Dann bekommst du den oberen, größeren Punktebonus der jeweiligen Bonuslinie. Kreise diese Bonuspunkte ein. Deine Mitspieler müssen sie durchstreichen. Sie können aber noch den unteren Bonus erhalten, wenn sie alle 4 Farbreihen bis zur Bonuslinie mit Kreuzen füllen. Einfrieren und Punkte sichern. Ab dem 6. Kreuz, das du in einer Farbreihe machst, bist du in der gelben Punktezone. Je weiter du in dieser vorankommst, desto mehr Punkte bekommst du für die jeweilige Farbe. Wenn du aber nicht aufpasst und zu viele Kreuze einer Farbe sammelst, landest du in der Todeszone. Um das zu verhindern, kannst du eine Farbreihe einfrieren, indem du eine bestimmte Anzahl Joker würfelst. Je nachdem, wie viele Kreuze du in einer Farbreihe hast, brauchst du 2 bzw. 3 Joker. Hast du mindestens die geforderte Anzahl an Jokern gewürfelt? Dann wählst du alle deine gewürfelten Joker und umkreist das letzte Kreuz in der Farbreihe, die du einfrieren möchtest. Trage die entsprechenden Punkte in das Punktefeld am Ende der Farbreihe ein. Wenn du dich für das Einfrieren entscheidest, darfst du keine Kreuze auf deinem Blatt machen. In der Todeszone. Du hast in einer Farbreihe deine Kreuze eingetragen und bist in der Todeszone gelandet?
Dann frierst du sie jetzt sofort ein. Kreise das letzte Kreuz in dieser Farbreihe ein und trage die entsprechenden Punkte ins Punktefeld am Ende der Farbreihe ein. Spielende. Das Spiel endet sofort, sobald einer von euch alle seine 4 Farbreihen eingefroren hat. Jeder von euch, der in einer Farbreihe sein letztes Kreuz in der Punktezone stehen hat, darf die in der Spalte abgebildeten Punkte noch ins Punktefeld der jeweiligen Farbreihe eintragen. Zählt nun alle eure Punkte in den Punktefeldern zusammen. Zählt die Bonuspunkte dazu und schreibt das Gesamtergebnis unten rechts in das Feld Gesamt. Der Spieler mit den meisten Punkten gewinnt. Für Beispiele und weitere Details schaut bitte in die Spielanleitung. Und jetzt viel Spaß mit Calavera.